Ich habe Brizzy wieder auf Reise gegangen bis mit einem Schwör auf... Was? Dankeschön! Auf 9 Uhr! WUH! Hat mir ja nicht gegönnt. Keine Chance. Nein, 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 nein. Ja genau, wo hat der sich denn jetzt halt, oder? Ja, wie? Also das ist ja wirklich wohl lust, dass er Auto aufhört. Ich bin nämlich der bessere Spieler. Junge, als Rob. Fucking idiot, so. Jetzt reicht's. Dankeschön, nehme ich. Haben wir auf 9 Uhr. WUH! Verlängerung. Oh, noch nicht. Ihr merkt, du verlierst im letzten Moment noch rein. Ja genau. Der arme Dicker. Ich block geil Bauch bis sie auf Abfuck angelehnt. Ah, ihr geht jetzt! Ah, ist jetzt schlecht. Bis sie mehr Rocket League spielen. Ha? Ne! Ne! Ihr Drops ist gelutscht. Ich hab dich so hoch genommen! Aber, wait, wo slappt es hin? Ich teste. Ich teste. Ja, ich auch. Ja. Besser ist Label commit. Erstmal Blatt daneben. Das war Blatt. Ah, wir haben direkt eins kassiert, ne? Ja. Ich mach den Anschluss. Ja. Ja, ich bin einfach zu gut. Hä? Hops. Der löst nur bei uns aus. Äh, Cristiano! Hab einen! Äh! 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 Kann für den Anschluss. Oh, klar! Richtig gut! Wie gut bist du? Zuuu! Warte! Den will ich auch try! Da kommt noch einer! Du musst springend eifen! Woo! Oh, Brezsack war dann! Egal! Scheiß doch. Wir bringen mich auch so da rein. Zuuu! Zuuu! Noch eins von mir! Ja! Wenn Magui kam, der Hammer. Oh! Oh, der geht rein! Der hat ihn richtig reingesammelt bei uns. Den ignorier ich, ich gehe gleich auf einen nächsten. Was ist das, eine Mango? Ja, let's go! Doch, das ist das Goldene Ei! Das ist das Goldene Ei! Das Goldene Ei, Alter! Rüber damit! Wie wir nachsteifen! Leg rein das Ei! Jawoll! 10, 2 Punkte! 11, oh! Noch mal kurz den Dribby angerissen. Wir kassieren wieder eins. Wir kassieren zwei. Das ist egal! Schön, Breezy! Ja! Easy! Easy win! Hopps! Hopps! Erstmal Textfeld bearbeiten die heutige Winz! 34, 2! Naja! 33 Minuten, hart! Ah lol, das ist offscreen! Jetzt hat er es da rüber, ja super! Dann war er wieder strong! Dann! Ja!